Die Sonne ist in Marv vergangen, es ist dunkel geworden und kiel. Geschwebt in der Luft haben Klangen von Ehrgez der Weit und der Stiel. Im Feld ist er ist der bloß Einer, doch fühlt er, er ist nicht allein. Er sieht, als der Ort ist bloß Steiner, hat er sich gelegt auf Erstehen. Gewerfen, er blieb voll mit Schalem, zufrieden mit Steiner in Weg, und satt im Gechalmt-Achalem, was gerecht bis die Ewigste Teck. Auf der Erde ist gestanener Leiter, der Spitz bis in Himmel allein. Wir lachen wie seine Begleiter, sie steigen da aus und da ein. Und Flüttelung auf Wunder inmitten hat Gott sich bewiesen allein, zu schützen und resten und hüten dem Wegleiter, was schläft auf Erstehen. Werfen wird in der Begleiter, drogen des Gechalmste Gechalmste geflätten, wird es in der Leiter, drogen des Gechalmste geflätten. V�st ein Gechalmste geflätten.